Stell dir vor, du bist im Weltall und hörst merkwürdige Geräusche. Die internationale Raumstation ISS. Hier harren derzeit die NASA-Astronauten Sunita Williams und Butch Wilmore aus. Schon im Juni sollten sie eigentlich zur Erde zurückkehren, doch technische Probleme machten den beiden einen Strich durch die Rechnung. Und jetzt auch noch das. Aus den Lautsprechern einer angedockten Starliner-Kapsel kommen komische Geräusche. Die Astronauten stehen vor einem Rätsel. Steckt ein blinder Passagier in der Kapsel? Wollen hier Aliens Kontakt aufnehmen? Oder gibt es ein technisches Problem? Ein Anruf bei der NASA auf der Erde soll die Antwort bringen. Doch auch dort sind die Experten erst einmal ratlos. It was kind of like a pulsing noise, almost like a sonar ping. Kurze Zeit später ist die Erklärung dann aber schon gefunden. Bei dem Geräusch handelt es sich um eine Rückkopplung. Sie ist durch eine Audiokonfiguration zwischen der Raumstation und der Starliner-Kapsel hervorgerufen worden. Eine beruhigende Information für alle Beteiligten, besonders für Williams und Wilmore. Die beiden Astronauten müssen übrigens noch bis Februar 2025 auf der ISS bleiben, 8 Monate länger als geplant.